Die Theaterpädagogische Werkstatt, das sagt schon der Name, ist eine Werkstatt. Das heißt, hier wird experimentiert, gebaut, gebastelt, gesponnen, gedacht. Und zwar mit ganz unterschiedlichen Zielgruppen, mit ganz unterschiedlichen Theatergruppen, die hier zu uns ins Haus kommen, hier auch zu uns in diesen schönen Theatersaal. Bei den Kleinsten mal angefangen, das ist unsere Kindertheatergruppe. Das sind die Kleinsten hier am Haus, die treffen sich einmal in der Woche montags. Und ich habe mit der Kindergruppe schon ein paar Produktionen gemacht, angefangen von einem ersten Stück, was hieß Die große Reise, wo es um Tiere ging, die aus dem Zoo ausbrechen. Das war eine ganz lustige Geschichte, die sich die Kids haben selber einfallen lassen. Das ist sowieso im Prinzip, nach dem wir hier auch arbeiten. Also wir geben nichts Fertiges vor. Wir geben manchmal Geschichten vor oder Themen vor und lassen dann einfach der Kreativität der Kinder oder der aller unserer Teilnehmer eigentlich freien Lauf. Genau, eine unserer zentralen Gruppen ist auch die sogenannte Teenie-Gruppe. Das sind Jugendliche, die sind so ein bisschen zwischen dem Alter, naja, aus den Kinderschuhen raus, aber auch noch nicht im Jugendgruppenalter. Und das ist eigentlich eine sehr aufregende Phase im Leben, weil da geht es viel auch um Identitätsfragen. So, wer bin ich, wer möchte ich sein, wie sehen die anderen mich, was kann ich nicht. Und so eine Gruppe bietet einfach die Chance, das auf humorvolle Weise zu beackern, dieses Feld. Und das gibt unglaublich viel her. Genau, und es gibt mittlerweile auch viele Kooperationen zwischen der Theaterpädagogischen Werkstatt und Einrichtungen innerhalb des Landkreises. Und eine langjährige Kooperation besteht mit dem Gerhard Hauptmann Theater, weil ich dort angefragt wurde, den Theater-Senioren-Club zu leiten. Die Theaterferien sind ein Angebot, was im Sommer eine Woche stattfindet, in den Sommerferien, und zwar mit Übernachtung und mit Vollverpflegung und mit allem, was dazugehört. Das Großhennersdorfer Theaterfestival findet auch im Sommer statt.
und hat das Ziel, alle Gruppen unter dem Dach der Theaterpädagogischen Werkstatt einzuladen, um sich gegenseitig an einem Wochenende ihre neu entstandenen Theaterproduktionen vorzustellen. Ein großer Bestandteil des Angebots der Theaterpädagogischen Werkstatt sind 2 Spielfeste, also 2 saisonbezogene Spielfeste. Einmal jedes Jahr am 30.04. das traditionelle Walpurgisfest, das gibt es hier in unserem Kontext schon sehr, sehr lange. Und das ist ein Spielfest, was sich hauptsächlich auf Kinder und Familien aus Großhennersdorf und Umgebung richtet. Inhaltlich ist dieses Fest ganz stark darauf ausgerichtet, den Winter endlich auszutreiben und den Frühling willkommen zu heißen. Das zweite Familienfest im Jahr ist dann im Herbst, immer im November an einem Samstag, und das ist das sogenannte Licht- und Schattenfest. Das Licht- und Schattenfest richtet sich auch wieder an Familien und vor allem auch an Kinder. Es wird dabei ein eigenes Schattentheaterstück von uns inszeniert. Dabei sind auch wieder beteiligt Eltern und Interessierte aus Großhennersdorf und Umgebung. Und Inhalt dieses Festes ist dann aber eher die dunkle Jahreszeit. Was kann man mit Licht, was kann man mit Schatten alles anfangen, experimentieren, ausprobieren. Also von Laternenbau bis Rübenschnitzen über kleine Schwimmkerzen bauen ist da alles dabei. Aber das Highlight an diesem Fest ist tatsächlich das nur dafür inszenierte Schattentheaterstück. So lebten sie glücklich bis ans Ende ihrer Tage.